Bayern Power, ich bring ja zusammen. Danke, Ria. Okay, aber du hast einen Vollgracher. Und auf den sind wir jetzt nämlich auch ganz schön gespannt. Den hast du nämlich dahergezogen und den habe ich vorher von einem Video kennt. Und das ist jetzt für die Christina und auch für die nächste Gästin danach ein super, wie sagt man, bayerisch Schooling. Ein super Einführungskurs. Und zwar, sagen auch, ich habe die ganze Zeit überlegen müssen, wie schafft man die Schere von dieser gefühlvollen, wunderschönen Musik zu diesem Wahnsinnigen. Weil das ist ein Vollkracher im wahrsten Sinne des Wortes. Und das ist nicht mehr eine Beleidigung, weil der hat eine Klatsche. Also, aber der steht dazu. Und der hergebracht hat, muss man wirklich sagen, der Chaos. Cool. Unsere Frau Chaos. Die schönste Frau vom Bayerischen Wald. Ja, genau. Jetzt gibt es jetzt mal einen Einspieler und was dann, jetzt dran ab. Also, jetzt hätte beinahe ein Frauenbauer draufgedruckt. Hätte auch nichts ausgemacht. Jetzt kommt erst einmal ein kurzer Einspieler und dann kommt er selber rein. Der Christian Schauer. Bayern Power, ich bring ja zusammen. K. Leid, ich hab ihn zum Fressen gern. Danke, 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 es seid die Besten, der Wahnsinn. Juhu. Hey, Schauer, was treibst denn du da? Ja, ich fahr nach Cham zu der Natalie und da dazu brauchst du Haustier. Ja, ist an der Bussen nicht weiter wie 15 Kilometer von der Haustür weg. Oh, no, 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 no. Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome. Mein Lieblingssport. Der Biertransport. Geh, leg mir am Arsch. Schon wieder. Dass der nicht zu gut ist. Fahrzeugkontrolle. Führerschein und Fahrzeugpapiere bitte. Allgemein. Aber wenn ihr sonst nichts zum tun habt, ja schau, sonst nicht frech werden. Wie viel Alkohol? Das kann schon sein, weil ich gerade einen Kollegen von euch von der Nachtschicht abgeholt habe. Also, Polizei, Kollege Prost! Was? Das haben die Anfang Januar schon gewusst. Und sonst da nix. Corona-Maske bleibt daheim. Sicher nicht 3 scheinheiligen Brüder. Solang's bayerisch Bier ringt und Brotwürstel schneit, so bitte zum Herrgott, dass wieder so bleibt. Bayern Power, ich bring ja zusammen. Schon Granaten. Da habe ich so Abbruch, habe die Videos gekriegt. Haben wir ja da Liter neu schicken lassen. Ich war bloß am Lachen. Ich weiß gar nicht, was ich dir jetzt da schicke. Die sind alle super. Wie man so einen Scheiß da einspielen kann. Ja, ist ja ein scheiß iPhone. Das fragen wir ihn jetzt, wie er das macht und vor allem, wie er das macht. Weil er ist ja teilweise 3 Personen gleichzeitig oder 2 da in seine Videos, die ja zack, zack, 15 Sekunden, 25 Sekunden ablaufen. Also das ist ein Phänomen, das TikTok sowieso für mich. Und ja, wie er drauf gekommen ist, wie er zu dem Schmarrn gekommen ist. Das interessiert mich jetzt. Jetzt holen wir mal rein. Christian, bist du bereit? Achtung, und da ist er. Leck. Jawohl. Prost Bayern! Grüß dich, Ria. Ritchie, alter Rocker, grüß dich. Servus, eure Freibierfutzen. Wollen wir schon selber zu ihm müssen? Aber wie geht's eigentlich? Freibierfutzen muss man übersetzen. Freibierfutzen, ja.
Richie, übersetzt. Freibierfotzen. Na, der, Freibier. wo überall da ist, wo es ein Freibier gibt. Gell? Also, okay. Du, bist der Knaller, hey. Danke Ich habe schön. mich gut amüsiert die ganze Woche jetzt mit dir. Ja, wir haben es gedacht. Du, wie kommst du da drauf? Seit wann machst du das? Ja, wie komme ich da drauf? Das frage ich mich selber öfter, wie ich da drauf komme. Gell? Aber sobald einmal ein Gedanke im Kopf ist, schreibe ich mir gleich auf. Und da habe ich jetzt schon eine ganz große Listen. Die Listen, die wird einmal voller, aber ich brauche es nicht. Weil ich gehe einfach raus, schaue mir leider ein bisschen an und dann kommen die Dinge sowieso vor allein. Und ja, bis jetzt ist mir nur an jeden Tag irgendwas eingefallen. Und wird mir heute wieder nicht einfallen. Und du bist dann auf den Kanal TikTok gekommen, weil da kann man ja sowas ganz gut machen. Wie ist denn das passiert? Ja, das Ganze ist ja eigentlich abgegangen, so wie Corona abgegangen ist. Da habe ich auf Facebook immer ein paar so kleine Videos gepostet und da ist dann eher der Chaos Servus auf mich aufmerksam geworden. Da haben wir schon so landkreisübergreifend aber ein paar so Videos gemacht. Und dann ist das losgegangen. TikTok habe ich mir mal runtergeladen gehabt. Wenn man denkt, so ein Schmarrn, habe es wieder gelöscht. Dann war ich in August auf einen Kindergeburtstag. Dann kommt die Kleine daher, war total traurig, sein Handy geht nicht, jetzt kann sie nicht mehr TikTok schauen. Und dann bin ich draufgekommen, ja, musst du das nur mal runterladen, musst du nur mal genauer schauen. So, und jetzt bin ich da, habe gerade 26.000 Followers und ja, läuft. Wahnsinn. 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 Ja. Und traust du das allein? Stellst du da deine Kamera auf mit der Lampe? Oder hilft dir da jemand oder wie machst du das? Im Großteil zu 98% allein. Oft helfen mir meine Eltern mit einmal, wenn ich sage, du musst jetzt da mal anzeigen oder das da. Da sind sie aber mit dabei und unterstützen mich auch voll. Jetzt mittlerweile habe ich ja schon Bekannte, die wo einmal mitspielen mögen. Und natürlich Nathalie, zu der wo ich immer rauffahre, die wo auch in dem vorigen Video einmal erwähnt worden ist, wo ich noch kaum fahre mit meiner Haustüre. Die gibt's in echt. Die habe ich über TikTok auch kennengelernt. Die ist auch der Wahnsinn. Genau den gleichen Schlag wie ich. Und ja, und so hat sich das alles ergeben. Ja, aber deine Eltern sind aber auch ein bisschen so gestrickt wie du, nehmen wir mal an, wenn sie den schon mal mitmachen, oder? Ja, freilich, mei, das wird ja am Anfang schon vielleicht ein bisschen peinlich gewesen sein, aber weiter. Was sagen die Nachbarn dazu? Nachbarn, die sind alle cool, die wo ich hab, die gefreut das auch voll. Sagt, ja, Christian, habe ich wieder dein letztes Video gesehen, geil. Die fragen auch, wie komme ich auf den Scheiß, sag ich weiß selber nicht. Ja, Wahnsinn. Aber was machst du im wirklichen Leben? Also, lebst du vom TikToken jetzt oder machst du ganz was anderes? Keine Ahnung. Ich mache ganz was anderes. Von TikToken kann man nicht leben. Ich kriege bei TikTok, bin ich zwar ein Kreativitätsfonds dabei, da kriege ich für 1000 Fonds, 1000 Views ungefähr, 1 Cent. Und das ist nicht viel. Nein, ich arbeite ganz normal in der Zahnradfabrik Passau, in meiner Arbeit noch, was ein guter Arbeitsgeber ist. Und das wird ja wahrscheinlich nicht ändern, bis ich in Rente gehe. Ja, außer ich bin heute schon stark berühmt durch euch zwar, dass ich nicht mehr hin muss. Dass du Sponsoren kriegst, was für Bier trinkst du? Da die Gleisletten überdecken ja, und so. Bier gibt's eigentlich nur ein gutes, solange es kalt ist. Heute trinke ich einen Lätschenbrei aus Passau, ganz gut. Ein Lätschenbrei. Oh Mann. Ja. Du, und eine Frage, du hast ja immer die gleichen Outfits so. Wie viele Lederhosen und Hemden von der gleichen Sorten hast du im Schrank hängen? Da habe ich eigentlich nur das. Das wird zwischendurch über die Nacht schon einmal gewaschen, wenn es pressiert, auch gerade in Ding drin, im Waschbecken. Und was ich da schon Dislikes gekriegt habe, irgendwie, du möchtest dabei sein und was gerade den Fetzen da. Aber die haben wahrscheinlich noch nie etwas gehört von Wiedererkennungswert und so. Ja. Aber das passt. Ja, super. Also, ich muss sagen, Identity. Ja, genau. Genau. Also, bin beeindruckt. Ich habe aber schon richtige Lederhosen eingehört als Bayer. Ja. So ist es nicht. Du lass dir doch vor die Leute am Arschlecken. Das tue ich sowieso schon seit ein paar Jahren. Bleib, wie du bist, verstehst du? Nur noch mehr, authentisch. was ich mache. Natürlich. Genau. Die Leute, die sie aufregen, die sind einen Buckel berutschen.
Genau, Aber die sind dann Du bist cool und du bist geil und du magst was keiner macht und ich sag dir eins, wenn er richtig mal sagt, dann bist du so schnell bist du irgendwo beim Grünwald und dann ja. ja, Ich warte brauche noch. auch mal Leute, die vom Abfüllen sind, gell? Ja, du, aber Frage, schreibst du, also kannst du jetzt ein Comedy machen, ein Soloprogramm schreiben oder darfst du praktisch ein 2-Stunden-Kino mit deinen Clips füllen, schon fast? Ja, ist, glaube ich, schwierig, da ich mir da für 2 Stunden Zeit fallen lasse, aber es wird bestimmt. Potenzial ist genügend da dafür, ist der Wahnsinn. Du bist auf alle Fälle ein Unikum. Also Marke, absolute Marke. Und ich überzeugt, wenn da der richtige Mann dahinter ist oder der, wo du managst, dass du ein gescheites Programm schreibst und dass du also ich bin überzeugt, du hast so einen ganz großen. Ja, mit so Jahren Chaos hinter mir, eng zwar jetzt dann. Axel, Thomas, anscheinend groß. Ja, natürlich. Das ist eine gute. Aber mir ist das Thema irgendwie direkt immer zuwider, da vor mir in der Öffentlichkeit zum Stehen. Das war eigentlich gar nicht so gewollt, aber dass das so einschlägt, finde ich super. Ja, also du hast es einfach. Weißt du, mit wem du unterhalten musst? Mit dem Markus Langer, ein sehr Bumsinger. Ein Bumsinger, freilich. Mit dem bin ich ja befreundet. Ja. Und der Markus Langer, vielleicht schaut er sogar zu, der ist immer in der Sendung da. Oh, geil. Und ja. Und der konnte auch die richtigen Tipps geben, weil der macht es auch schon so lange und der ist genauso. Der ist privat ruhig und auf der Bühne ist er Rampensau. Ja, die sind der Spagat, du bist da privat ganz anders. Und dann, sobald das Licht da geht, zack, und du gehst hinaus, bist du halt eben der Schauer. Verstehst? Und wenn du daheim bist, bist du der Christian. Spiele ich irgendwie eine Rolle, oder? Aber es ist schon ein großer Teil Schauer in meiner Rolle mit dabei. Ist umso besser. Da brauchst du gar nicht mehr verstehen. Ja, super. Genau. Meine Rolle hat ja zum Beispiel gar keinen Namen nicht. Das ist einfach der Schauer, gell? Der Schauer. Ja. Schauerlein, schreibt er. Schauerlein. Ein Schauerlein. Ja, da ist wieder romantisch, der Chaos. Servus Chaos. Also der Chaos, das lese ich jetzt gerade nicht mit, weil das Handy auf der Seite liegt. Ja, der Chaos. Der schreibt immer also ich bin beeindruckt. Also, Dankeschön, wenn was zum Lachen bringt, dann. Ja, von dir. Deine Songs sind echt klasse. Okay. Da kommt jetzt auch noch einiges dieses Jahr. Seid bereit, meine lieben Leute. Ich werde mich dann mal selber einladen. Also abonnieren, gell? Genau. Wir müssen jetzt gleich noch Werbung machen. Also, du bist auf TikTok. Sollen alle, die auf TikTok sind, unbedingt deinen Kanal abonnieren. Du bist auf Facebook. Jawohl. Unbedingt abonnieren. Bist du auf YouTube? YouTube bin ich auch. Das ist jetzt ein bisschen zum Mallaufen. Da mache ich so einen Wochenrückblick, aber mit 7 Videos vor der Woche, wo ich dann einmal wöchentlich raushauen möchte. Instagram natürlich. Instagram, genau, auch abonnieren, immer unter Schauer Christian. Liebe Leute, das ist momentan das Gold für uns. Eure Abonnements und Klicks, das ist praktisch auch Feedback für uns, dass das, was wir deren gut ist, weil anders kennen wir es ja nicht. Die wollen wir folgen. Hast du gelesen von den Kommentar, war mal ganz oben, der Philipp, was der geschrieben hat? Das muss ich schnell jetzt bringen. Ja, dass er so viel, ich hab ihn schon geliked, dass er alle 2 Shows schaut und so begeistert ist von 3 Shows. Ich mir vorstellen, dass er schon fast pleite ist, weil er so viele Alben schon gekauft. 11 Alben hat er. Das müsst ihr mal schon lesen. Das ist schon der Wahnsinn. Richie, geh weiter, jetzt dann noch fertig, mich hungert. 11 Alben haben schon gekauft wegen unseren 3 Sendungen. Jetzt ist er bald pleite. Philipp, es kommt noch mehr. Das kann ich gleich sagen. Ja. Es gibt da irgendwann einmal die CD vom da bin ich gespannt, wenn du mal eine CD rausbringst, Christian. So, ja. Du hast Hunger? Ja, er hat Hunger und wir haben noch eine Gästin. Nein, es gibt noch was. Es gibt noch was. Du kriegst auch noch ein gescheites Hintergrundbild einmal von mir, gell? Ja, hast du was für mich? Ja, freilich. Mein zweites Hobby ist auch Fotografieren auch noch. Und du kriegst einmal ein gescheit. Bayerischer Wald. Bayerischer Wald, Lusen und alles, haben wir 3 Sessel. Rusel. Hey, gerne. Original Schauer mit dem Hintergrund. Original Schauer. Meine Artworks sind nur Original Axinger und ich möchte Original Schauer. Ja. Möchte. Was ist da los? Was wird da gespielt? Im ganzen Haus kein Schauerbild. Okay? So schaut's aus. Und jetzt, da kommt jetzt eins, in der nächsten, da ist eins dabei, da hat mich halt so hingelegt.
den Indianer. Aber schaut selber. In dem Fall ist der Clip schon wieder der Rauschmeißer. Es war ein kurzes Gastspiel. Aber Dankeschön, du bist immer wieder gerne eingeladen. Wir brauchen mal so Granaten. An alle, die wo zugeschaut haben. Ich war so überwältigt, dass so viel Leute von meiner Freundesliste dabei haben. Geil, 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 geil. Also? Und Doria, du funkst jetzt mal deine liebe nächste Kollegin noch, die wo jetzt dann gleich kommt, weil die sind mir gerade off, dass es gleich fließend weitergeht. Alles klar. So, und Christian, danke dir fürs Kommen. Ich sag danke. Und super Sache. Und jetzt gibt nochmal ein geiler Set von dir. Christian, bitte. Danke, für euch. Servus, merci. Fire, power, i Pripyat-om. Morgen Bayern an. Was ist denn der arbeitsintensivste Tag eines Beamten? Der Montag. Weil du musst die arme Sau gleich 3 Kalenderblauen oberreißen. Pause, nicht Pause. Das ist ja die Frage. Dann mach mal fertig, dann kann ich durchschlafen. Ja, weg. Ja. So schaut der hier nach 3 Tagen auch wieder mit der Hohen vorbei. Ich will lieber Ruhe und hau nicht einmal mit den Nudelholger zu. Ich kann da wirklich nichts dafür. Ich brauch doch nur bei Hol mit Bier. Ihr leckt mir am Arsch. Ich hab da nicht hergeworfen, ich renn auch nicht weg. Ja, leckt mir am Arsch, was Sau, was dir denn? Wo verschlagt ihr so in unsere Richtung? Wir hatten einen Nymphomanen-Kongress hier in der Gegend. Aha. Und was macht man da so? Dieses Wochenende lernten wir zum Beispiel, dass Indianer am längsten können und Bayern den größten haben. speichert noch schnell. Darf ich mich vorstellen? Winnetou, Huberbauer. Aha, wenn ihr disqualifiziert werden. Ich bekomme einen 8 auf Border, bitteschön. Oh, wie es ausschaut, habe ich gerade den letzten verkauft zuerst. Meine Frau, ihr schlägt mich, wenn ich heute das Regal nicht aufbaue. Oh mein ja, wenn das so ist. Schau ja mal da. So schau her. Hast 2 Vierer, dann ist es auch ein 8er. Sie sind eine Rettung, mein Herr, Dankeschön. Ja, man hilft, wo man verkauft. So sind wir Bayern. Ja, viel Leute sagen ja in letzter Zeit zu mir, schau sich keine Leute wie die gibt's ja nicht gar nicht mehr. Höchstens nur in Comics oder so. Ja, meistens. Aber wer Co, sagt man in Bayern. Bayern, power, i Pripyat-om. Gestanden, Winnetou Huberbauer. Der hat die gekickt, gell? Das ist der Favorite. Das ist mein Favorit. Wie aufgerufen ist. Gestanden, Winnetou Huberbauer. Ja, er hat ja teilweise, also den Witz kenne ich, aber er hat es geschafft, dass er das wirklich gut umsetzt. Vor allem zu zweit auf der Couch sie selber dahin zaubern. Das ist ja für mich ein Phänomen, wenn man das mit TikTok macht. Also ich finde, der macht super, wirklich. Der Chaos, besten Dank. Mir laufen Tränen runter. Ich habe jetzt gerade so lachen müssen mit dem. Der ist sowas von cool. Christian, du bist der Matz. Was schreibt der einer? Pfundskerl, der Schauer hinter der Mauer, ein Bummel. Ein Bummel. Na, ein Bummel. Oder meinst du einen Schauer? Das ist kein Bummel. Das ist ein sexy weißt du was? Anyway, so jetzt müssen wir aber, jetzt gibt es nochmal als Zugabe einen Schauer nochmal. Und zwar, ich möchte es nochmal singen, nochmal mit Winnetou. So und dann Servus. Und dann sagen wir schon mal Servus, okay? Also, bitte. Also, Zugabe vom Schauer nochmal, der Winnetou ist Kult. Für euch. Ciao.